Willkommen bei Spiritualität riecht raus. Mein Name ist Mats und ich will heute ein Thema, ich werde unter der Oberfläche kratzen. Das ist ein Thema, das viel mehr groß ist, aber das ich noch das öfter werde abgreifen. Und noch ist absolut klar, wenn der Frauen hat, wann ich dazu nicht direkt, schreibt mir, sollt mal Bescheid, weil ich schon Englisch von FAQs und ich will die auch gerne als Podcast umsetzen. Sind mir aber bewusst, dass du draußen so viel vorgehen, dass ich bestimmt die eine oder die andere auslöse, was absolut nicht der Sinn und Zweck von der Sache ist. Was will ich so schwätzen? Das Gesamtthema, der merkt, wie groß es wird sein, Tod, Reinkarnation etc. etc. Ich weiß nicht wirklich, wo es soll aufhängen, für dem Thema gerecht zu gehen, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil aber in letzter Zeit des Öfteren das Thema aufkommen ist, was das eigentlich, wenn Leute sterben, was das mit in ihrer Seele, was das mit, wie immer in sich das vorstellen kann, geht der reinkarniert, geht der nicht reinkarniert, das ist einfach das mal, weil, wie gesagt, just ganz grav reißen. Es geht mal auch absolut nicht darum, das Thema an engem Podcast durchzuholen, an wenn der den heute Podcast gelauscht hat, dann heißt das nicht, dass ich mit dem Thema durchziehe, beziehungsweise dass ich nicht mehr auf all die Nuancen angehe. Ich will das Thema aber einfach abgreifen durch die Art und Weise, wie an der Zwischenzeit als Gesellschaft mit dem Tod umgeht. Das heißt, wir sind an der Zwischenzeit in einer Gesellschaft, wo man nicht mehr probieren, so lang wie möglich jung auszusehen und jung zu sehen, wo natürlich auf der anderen Seite auch durch das ganze so mal, das medizinisch, die Entwicklung vom Mensch, seine Sicherheit etc. die Lebenserwartung von einem Mensch viel mehr hoch geht. Dafür ist der Tod umso mehr als einen extremen Impact gesehen, was die ganze Sache betrifft. Das heißt, wir haben eine riesige Problematik darunter, auf die ich mal an erster Stelle feststellen, das heißt, wie geschockt Leute sind, wenn stirbt, auch wenn die Person 89 Jahre alt war. In der Zwischenzeit wird schon in unserer Gesellschaft so ein Idee festgesagt, dass wir den Tod besiegt hätten. Besonders wenn ihr das spirituell guckt, das esoterisch guckt, wäre es vielleicht einfach mal ein guter Moment, für durch im Hof zu kommen und zu sagen, Leben gehört den Tod gehört zum Leben. Und Leben gehört zum Tod. Ich fand das zum Beispiel auch ganz spannend, weil ich schon mal Tarot schaffen, wie oft den Tod sagen kriegt, nee, Tod ist quasi nicht mit dem Tod zu tun. Und immer ich fand das genauso spannend, das heißt, wenn ich auf Facebook-Seite gehe, wo Leute sagen, nee, das hat nichts damit zu tun. Das ist ein Quatsch, die weiß ein Changement, die weiß eine Evolution. Ja, der changiert von etwas mit einem lebenden Körper zu etwas, was kein lebendiger Körper mehr hat. Und trotzdem hat er immer in der Tasche die so ein Schellest, ja, ich weiß, dass das so nicht gesiegt wird. Schon die Quader überrascht oft, wenn Leute sterben. Und dabei geht es eben nicht darum, dass die Quad aussieht, dass die Person brutal stirbt, aber es geht den Quad für die Bombe von 90 Jahren, ja, da darf die Quad abtauchen und da hat doch keinen Sinn, der Bombe, soll ihn das vielleicht nicht gerade reden gesehen so, aber wenn er an den Themen dran ist, dass es dann heißt, nee, das ist nicht, weil die Bombe stirbt. Die Art und Weise, wie besonders in der New Age Esoterik Leute aufhängen, sich auf einem Level zu belehren, habe ich für ganz ungesund, besonders par rapport zu den Leuten, die merken, dass das mit dazu gehört. Und die sagen, den Tarot, den großen Erkenntnis im Tarot weisen ein Lebenslinie, und in der Lebenslinie gehört nun mal den Tod dazu. Ohne das zu dramatisieren oder irgendetwas. An die Vehemenz, die durchgewiesen wird, wo einfach ein Karten nicht mehr für das angesehen wird, was sie kann bedeuten. Sie bedeuten nicht nur das, mehr so ganz viel damit zu tun. Ich weiß wirklich nicht, wie ich es wieder fassen
ohne wirklich zu viel brutal zu gehen, zu sagen, Junge, wenn er schläft, geht mal alle gut ein bisschen weg. Der will schon so erwäschen, dass du wir von den Punkten. Nun man natürlich aber auch nicht nehmen du bei unserer Gesellschaft, mehr das Thema muss natürlich auch drum an unseren esoterischen Richtungen, an unsere spirituellen Richtungen, und natürlich an unseren New Age Versionen davon. Auch da merke ich immer so ein bisschen, wie oft sich Informationen widerschwärzen an gewissen Weise. Das heißt, wir sind nachher immer auf dem Dingen, auf dem Trip an der Weg, ja, wenn er stirbt, da geht dann irgendwo an so ein an irgendeine Sort von Paradies, so eine Schlommel. Verschiedene andere schwätzen die Inkarnation und Reinkarnation und dann also so, ja, mit der, ja, mehr an so richtig klar, was lebt eigentlich auf, geht uns das nicht durchgeschwärzt. Da gibt es verschiedene Punkte, die ich will abgreifen. Der nächste Punkt ist, ein Satz, den ich des Öfteren höre, das besonders schaut sie das an den heidnischen Richtungen, wo ein sieht, hol mir das Thema Valhalla. Ich fand das schon so ein absolut spektakuläres Thema, wie oft ich weil Leute an den germanischen Richtungen, an den nordischen Richtungen NRW, also auch da sind schwarzen noch nicht von denen, die dran wirklich groß gesehen, und die Sache wesentlich mehr wertneutral betrachten. Nee, schwarzen auch da von denen, wie nennen sie die Reenactment-Leute, die das wollen reaktivieren. Jungen, das geht am Norden immer noch ein bisschen, just zur Information. Die wollen das reaktivieren, die an die Richtung gehen. Und wie vehement die davon überzeugt sind, dass die irgendwie auf Valhalla kommen. So, voilà. Tada, so. Mehr kämpfen, und wir werden nur am Kampf fallen. Dafür gehen wir auf Valhalla. Das geht so weit, dass in der Zwischenzeit, da muss ich schon mal wirklich, ich habe das Zong zur Go los, dass man in der Zwischenzeit Leute, die sagen, wenn ein auf Krebs stirbt, den hat gegen den Krebs gekämpft, also kann den auf Valhalla. Den anderen Punkt, der genauso nervt, das an dem Geschichten Challenge von Schell so ausdrücken, das ist, ja, mit guck, meine Eltern, die sind christlich, das heißt, die gehen an den Himmel und ich komme auf Valhalla, das heißt, ich werde meinen Eltern nie begegnen. Dann muss ich das ganz mal 2 Sekunden durch den Kopf gehen. Das heißt, wir schwatzen eng Richtung, eng Ebene an, von der wir als Lebender kaum eine Ahnung haben, außer zu den verschiedenen, und es gibt verschiedene verdammt gute Medien. Ich habe auch einen guten Kontakt mit Kindern nach anderen, die genau wo sagen, okay, ich stehe nicht allein mit meiner Meinung. Wo den einen sagt, so gesagt, und den anderen sagt, so. Just weil mehr als kleine Menschen durch die Gegend laufen, und das so gesehen, sind wir der Meinung, dass wir wissen, wie nur die andere Seite auflebt. Und das sind so Aspekte, wo so schon mal probiert, ein Kleinpredigt zu backen. Ich sage mal das heute, und dabei habe ich gewisse Informationen von der anderen Seite, und trotzdem so ich immer noch, ich gesehen nicht kommen, dass wir an alle guten Jahren Seite sitzen und herzhaft darüber lachen, was man als vorgestellt hat, wie den Tod wird sein. Da kommen wir auf verschiedenen Ebenen zu schwätzen. Und ich will ja auch nicht zu viel, wie so sagen, überfordern. Ich schwätze nicht von überfordern, weil ich nicht der Meinung bin, dass der überfordert sieht. Wenn ich viel Informationen über den gehen, da muss man Schritt für Schritt verdaut gehen, auch für die Leute, die schon mal lange da sind. Geht man davon aus, dass sowieso alles Energie ist, alles Schwingung ist und alles Potenzial ist. Das ist ein Ausdruck, nicht dass da Potenzial ist, das bei uns an die verschiedenen Ebenen, an die verschiedenen Informationen formiert wird, wo jeder nicht einzeln gesagt. Da kann man davon herausgehen, dass dem Moment, wo man mal von unserer irdischen Form, an dem wir gesagt gesehen, an dem wir es gesagt tun, loslassen können, dass man auch von irdischen Ideen, wie die nächste
Ebene an Potenzialen ausgeseit können lassen. Das ist nicht, dass ich so wenn du unbedingt will den Himmel leben oder unbedingt will Valhalla leben, dass den dann so klatscht von einem Moment auf den anderen lassen, mir einfach, dass er sich ein bisschen abmischt, dass das vielleicht nicht so geht, wie der meint, und auch, und dass er darunter festhält, ich muss so kämpfen, weil was sie da dumm am Gang eigentlich so, der will nicht, dass er Friede kennt, ne? Weil der muss kämpfen, ob ihr schon länger, da weiß der will nicht, dass Krebs abhält, weil der meint, das wäre Kampf, den er auf Valhalla bringt, und der will nicht, dass Krischerei abhalen, das Kampfrei abhalen, weil sonst kriegt er nicht, was er wertneutral oder wertgetreu gibt, an Erzort von Paradies nenne ich mal bringen. Ich gebe euch einfach den vielleicht Möglichkeiten ein bisschen mehr open zu lassen, von wegen an euch auch mal zu sagen, komm, wir lassen uns mal überraschen. Ja, das ist mal der erste Punkt in der Geschichte. Das heißt, Chancen, dass das, was hier überdrohen ist, was die verschiedenen Richtungen betrifft, ist so nicht, dass es nicht irgendwelche einer Ebene gehen, absolut nicht. Mit Chancen, dass wir das richtig überdrohen tun, sind extrem gering. Ich schon ein ganz banales Beispiel aus dem Etymologischen heraus von wegen, besonders am Letzteburg, ist das mega, mega spannend eigentlich, wenn ich das Wort für Hölle holen, hell. Also am Letzteburg geht es zwischen Hölle und Licht, hell, gibt es keinen Unterschied. So. Wir wissen, dass das Wort in Verbindung steht mit der Totengöttin, der germanischen Totengöttin an dem germanischen Totenreich, Hel. Kennt es nicht Sinn? Ich muss nicht einfach so abstellen, der Methode mit der Welt, kennt es nicht Sinn. Da ist ein Christ, den ist auf Dinge gegangen, den ist ein Grundchrist. Ich weiß nicht von dem Tralala, den hier noch ist. Ein Grundchrist, den ist irgendwo ohne German geraten und hat gesagt, von mir Stiefel kommen wir an Paradies, kommen wir an den Himmel, und den anderen hat gesagt, wir kommen auf Hell. Und als die kommen, okay, also nicht Gläubige Kind an Hell, und hat daraus irgendwie hat sich das entwickelt und etwas Negatives. Aber vielleicht schwätzt man genau von derselben Sache. Einfach von einer Sache, wo die Leute mal für dich kommen, für das sie können sich erholen von dem, was das im Leben geschieht ist. Weil wenn ich das Wort hell weiter auseinanderholen, am Sinne von, wo mit Wettinger wieder der Verbindung steht, steht es mit heilender Verbindung und mit Heiligkeit, also mit hellisch Sinn. Und da wären wir sowieso an dem sogenannten Himmel. Das heißt, vielleicht sind die Parallelen viel mehr groß und können problemlos an den fließen an anderen Ebenen, während wir halt probieren, so auf jeden Fall auseinander zu trennen, weil wir uns komplett distanzieren, was den anderen als Sklaven hat. Dabei will ich das richtig verstanden wird. Ich meine, ich weiß, wie weit grundlegend ich gegen das, was hier am Christentum lebt, sind. Das wird eben noch ganz viele Menschen zu dem, dass wir gut keine Informationen darüber haben, wo den Ursprung, also wie den Ursprung aus von den Dingen. Ja, man verschiedene die leeren Sprache, was die Bibel betrifft. Mehr kriegen Transkriptionen von Übersetzungen von Transkriptionen hin. Und das ist der Grund, für was ich nicht mehr die Wichtigkeit an das setze, was heutzutage als Bibel gesagt wird. Genauso gut wie ein Edda auch von einer christlichen Person niedergeschrieben ist, und dass man uns sich auch da, weil das sich sprachlich überdrohen hat und weiterentwickelt hat, man eigentlich kein wirklich Aussatz mehr haben, was durchspringen sind. Ja, da kommen Leute mit der Saga, mir auch da, bis sie niedergeschrieben gauf, sind so viel Jahrtausende vergangen, wo sie nicht mehr mündlich überdrohen ist, aber wo sie sich par rapport zu der Entwicklung vom Mensch angepasst wird. Also dafür am Sinn von, für wirklich um die Kehr von der Sache zu kommen, sind wir weiter weg. Also, stelle ich für die kleinen Ausflug über die Etymologie und über die Gedankenwelt von welcher die Entwicklung vom Mensch an seiner Spruch betrifft, kommen wir zurück zu der Sache vom Tod und sich. Was ich schon mit Kreton, und das ist noch nicht den Einzigen, den darüber gesprochen hat, also nicht die Erfahrung, weil ich mich nicht Menge Momente, wo ich gestorben sie kann erinnern, mit durch Informationen, die ich von der anderen Seite gekriegt habe, auch den Michael J. Rhodes hat darüber geschrieben,
als die sagt, dass Leute, die aus irgendeinem Grund so mal ein Trauma, einen wirklichen Trauma mitgeholt haben, sei das, dass sie an einem schweren Accident gestorben sind, nur einer schweren Krankheit, durch irgendwelche Sachen, die sie also abgerissen haben, von denen sie sich für dich mal distanzieren müssen, die gehen, wenn sie auf der anderen Seite sind, kommen die auf einen Platz effektiv, wo sie heilen können. Aber was ich spannend fand, dass das Schiedfrieden, das, was du gesagt mit seinen rechtlichen Glaubenssätzen, die ein Hai hat, gesagt. Das heißt, das kann sein, dass eine Person, die sich inzwischen gut an einem Park gefühlt hat, dass die den Park gesagt, während eine andere Person vielleicht hier daheim gesagt oder Altersheim, an dem sie sich wirklich gut abgefangen gefühlt hat, etc. etc. Also wie diese herausgesagt, leidet auch danach im Auge des Betrachters und dann können sie recht loslassen. Also ganz interessant für die Leute, die sich medial befassen. Wenn der besonders von einer Person direkt gestorben, also die gestorben ist, der will unbedingt direkt Kontakt abholen, mal aufgesehen davon, dass es mal wichtig ist, dass der Trauer bestimmt weit genug macht, dass der Englische muss wertneutral und Kommunikation mit der Person kann gut sein, dass der keine Antworten direkt von der Person kriegt, weil die Person in dem Moment nicht für erst greifbar ist, weil sie da ist, wo sie sich mal für dich muss von dem Ganzen trennen, an sich mal musste von der erholen, sozusagen. Das heißt, Leute, die so kommen, ja, den ist gestorben und ich will unbedingt direkt wenn es schläft, gibt denen auch ein bisschen Zeit und ein bisschen Luft, die sind nicht viel erst da. Okay, der sieht nicht den Mittelpunkt, mit der das dem Moment sind die mal sich selber ihre Mittelpunkte, das jetzt effektiv nicht recht. Das heißt nicht, dass er keine Antworten kann von der anderen Seite kriegen, mehr der Kritze durch eine andere Person. Das heißt so, wie wenn sie die andere Seite auch eine Sort Medien hätten, die in dem Moment an die Informationen können nachgreifen und es können Informationen geben. Das heißt das nicht, weil die Person für erst gerade nicht zuständig ist, dass das nicht bedeutet, dass er keine Antworten par rapport zu der Situation kriegen kann. Mit werden wahrscheinlich nicht die Antworten sehen, die da erst erwartet, weil sie wertneutral mit einem Medium von ihrer Seite sozusagen gehandhabt gehen. Die Medien, für Leute, die wirklich weit an der Spiritualität dran sind, die Reise machen, so Guides zum Beispiel, können das sehen. Das können da sehen, die viele Leute schwätzen von Engeln, sind aber keine Engel. Das können irgendwelche Wesenheiten sein. Das heißt, Engel haben hier Dinge, das sind Entitäten und die sind apart. Wir nennen das auch Engel, weil wir es nicht können packen, den Tieren abzumachen und irgendetwas müssen zu klassifizieren, anstatt dass wir mal so losen, dass das Wesen sich als das vorstellt, was das ist. Das kann ein anderer Verstorbene sein, den du dem Moment den Mittelsmann so spielt. Angeschlossen das Wort gendermäßig genauso stehen. Das ist also den ersten Punkt. Dann haben wir den Punkt von wegen ganz viele Leute, die wirklich auch mit seriösen Medien in Kontakt kommen sind, wo eine Person, die schon lange gestorben war, wo aber Probleme waren, die herumkommen, also der Message, den sie herumbringen, ist, dass das von ihrer Seite geklärt ist und dass sie ihren Frieden damit davon tun. Und das ist eigentlich die Message, den du rüber könnt, auch den ist, den da ist erlaubt, auch Frieden mit der Sache zu finden. Das ist absolut kein Gedanke von die Sache zu verromantisieren. Das ist effektiv ganz oft so. Ich erlebe das auch als Medium des Öfteren, dass wenn irgendein Clinch war oder so, am Anfang ist den ihr auch noch der andere Seite irgendwie zu spüren. Und dann irgendwie die verzieht sich das und da kann so ein Klarheit rüber. Und ich kann nicht mehr probieren als Medium die Klarheit auch zu vermitteln. Für dass es klar ist, am Sinn von, die Verständnis, dass einer eine Person sitzt, die Peng hat, aber dass sie selber aus der Peng ausgetreten sind und dass sie die Peng geheilt tun und dass sie den anderen invitieren, dasselbe von ihrer Seite zu machen. Bedeutet das, dass es immer so friedfertig auflebt? Nein. Wir haben verschiedene Fälle. Das heißt, in einem Fall ist, dass sie verschiedene, die haben effektiv und der Verbossenheit fest. Ich erlebe das immer so von der anderen Seite. Da greifen ich auch direkt ein anderes Thema ab, Thema Kirfisch. Wie viele Leute kennen man, die so, wenn sie mit der Kirfisch gehen, das wird irgendwie so blöd gefühlt. Also Leute, ja, du gehst durch den Kopf,
dass der Platz ist, wo die verstorben sind, und dann denkt über seinen eigenen Tod noch. Nee. Wir haben den Punkt, also, wenn den ein bisschen Medialkapazitäten hat, wird das vielleicht schon teilweise miterlebt haben. Ganz viele Leute auf den Kirfischer, vergiss nicht, dass sie christlich Kirfischer, die kommen da hin und die warten auf das jüngste Gericht. Und da sind da drin, die warten immer noch auf das jüngste Gericht. Der Tisch, sie Gräfer, die sie von 1800 an die Tobak mindestens, der Tisch, sie Leute, die warten von hunderte von Jahren ob das jüngste Gericht. Wenn der so lange auf der Bus war, dann, also mehr schon genervt war, mal 10 Minuten bei der Bus warten, da könnt ihr euch vorstellen, wie genervt die sind, weil ihre Bus aus nach immer nicht kommt. Viel während dem Ding, der Tisch, das wird auch ganz viele Matten zu dienen, dass ganz viele Pastoren effektiv heute das glücklicherweise ihren Job nicht mehr so machen, wie sie sollen, und die nicht darunter festnehmen und dem Graf. Viel losen effektiv schon für Drolas. Ich erlebe ganz oft, dass da so schon nach Matt kriegt, dass zum Beispiel beim Begräbnis die Person nach da war, vielleicht noch bei einer Mass die Person dabei war, und dann war das Gefühl ein Bemol nicht mehr da. Das heißt, es sind da viele, die dann effektiv gehen, die auch das Begräbnis, das nicht nur von unserer Seite eine Trauerfeier für Abschied zu holen, aber auch von ihrer Seite, da sind da viele drin, die das gebrauchen. Viele können so sagen, okay, das war es also. Aus dem Graf, da klammt nicht mehr raus. Voilà, alles gut, und die können da loslassen. Dann haben wir den Punkt, eben wie gesagt, wir haben da auch die andere Seite an der Dinge sehen, an der Energie sehen, die das noch immer nicht geklärt haben, die dafür hier festhalten. Hier steht, dass all Seil oder all Verstorbenen, den Heimat als Kontakt abhält, dass den unbedingt muss an Licht gefordert gehen. Definitiv nicht. Und das ist zum Beispiel etwas, wo ich dann auch abgreifen. Am Moment, dass das Thema ein bisschen ruhig ging, eine Zeit lang war das wirklich so ein Spaßball, ein Hobby für verschiedene Leute. Ja, wenn ich ein Ding habe, da feiern ich die an Licht. Erstens hat man gerade das Thema, auch über meinen anderen Podcast, dass man nicht so richtig weiß, was Licht betrifft und so fort und so weiter. Und dass das gar keine gute Idee ist, weil das denen hier, also als den lebischen Definition ist, von welchem was da noch ist. Also feiern sie nicht in zwei Schienen, das hier Ebene betrifft, mehr was als Definition von der Ebene ist. Also wir sind ziemlich an einer spirituellen Arroganz in AW, einer neospirituellen Arroganz in AW. Das heißt, anstatt dass man so komm mir helfen, dass du losgelöst geht dann da gesagt, nee, ist so, wo du Musik gehen. Das ist mit Vorsicht zu genießen. Erstens, zweitens, ein ganzer Kopf so, wir sind hier für alle Möglichkeiten durchzuleben, also die Möglichkeit auch mit den Verstorbenen in Verbindung zu sehen und auch von den Informationen zu kriegen, als eine Möglichkeit, die ausgeliefert darf gehen. Und das heißt nicht, dass weil da irgendein Baum nach Hause drin hat, dass das bedeutet, dass die Baum muss irgendwo hingefeuert gehen. Absolut nicht. Die hat sich nicht verlaufen, die ist genau da, wo sie hingehört. Ganz viel, das macht erleben, ganz viel Enkelkinder haben Bäume dabei. Das ist schon auch ein Baum, die bei mir ist. So weit, dass sogar just eher die Enkelkinder auf die Welt kommen, Großeltern verstirben, also wie nur der Zeit nur das ohne Nähe ist ganz spannend nur zu gucken, das hat einen Grund, weil die passt die andere Seite, ob das kann auch ob. Das sind keine Schutzengel. Das heißt, das Problem ist, dass wir das als Schutzengel sehen, beziehungsweise als Schutz, das ist, weil wir andauernd an der Angst von darum laufen, dass man Menge beim brauchen Schutz, mehr, dass die Läden können, wenn die Kommunikation mal zulässt, da tun die Mannsleute umschirmen. Das fand ich schon sich extrem schwer. Das ist der Kontakt zu der anderen Seite kennt ein ganz natürliches Sinn, nicht nehmen, oh, wenn ich einen Accident habe, da bin ich geschützt von der Person, mehr am Sinn von, wenn ich irgendwo für einer Kreuzung stehe, da kann doch mal sehen, dass die Person zu mir sieht, voll links. Und ich meine das Wort wirklich. Es sind ein
eng Person besiche gegangen an dat huet an eng klengen Dorf gewohnt an irgendwie wo rausgefu sinn stumm op enger Kreizung an du war keschuld an so wow, wat dat loriert war dat lo längs an jener se so vor jetzt an effektiv hun ich mich darüber verlos an effektiv dat tut mich dann op der Stoßboot wo dann am Schilder waren. Ich hatte nie aus dem Wirrwarr rausgefunden. Dat Tisch hu mir auch racht so Sachen zu ist so mal banal Sachen zu frohen. Ja, aus dem ganz einfache Grund mir hun net andauernd degrännisch Situationen dat wir uns so wie wann der gift so wann ich mich mit meinen Freunden treffen hun ich dann racht wat ich mat denen e paar Bier trinken zu gehen ohne an einfach mal ein belanglos Gespräch zu holen oder muss ich immer degrännisch Gespräche holen. Nee, alles stärkt die Lientischen erst alles mischt die Verbindung zwischen er an ihre Freund mich stark dat van der nimmen überflächlich natürlich einer sagt mit das hat man dabei geheiert das uns logisch dat mischt sagt schein dat wie van der gift so okay wann ich ein Haus bauen Fundament an baue Mauer mit der gibt kein Tapet machen an der gibt kein Miffel dran sitzen das ein bisschen dieselbechten Dinge werft mir auch die andere Seite ob den Dingen abholen definitiv. Dat is een okay Problem. Es schon gelangen Dinge, die hun extremen Humor die einerseits. Also sie hun wie soll so sie amüsieren sich still, weißt du Treffer, dass sie meinen, oh nee, wenn ich Martine Kontakt abholen, da muss ich aber ein wichtig froh hun, aber bizarrement als die wichtig froh 90% von der Zeit geht die an der Richtung ja wie geht es dann nur Menge wat wenger Tata, die für uns 2 Wochen gestorben ist. Der Tisch wirklich Dave kann ich frohen betreffend was das Universum an so die rechtszähle Gestalt an der ganzen Geschichte. Den anderen Dingen als die Punkt an du der Tata greifen statt auch ab bedeutet dat weil die ganz oft vor Leid ja wenn du stirbst da warten all die Leute die Frau macht da waren die warten op das nee. So funktioniert doch nicht. Viel Leid geht weiter. Und auch wenn mehr Hai eine gute Verbindung mit den Leuten hatten, dann ist das ein bisschen so, ich sage mal, vergleicht mit der Sandkiste. Wie viele Leute und wie viele Leute, die nach Kontakt mit denen der früher an der Sandkiste gespielt haben, an die allerbeste Freunde waren. All die da in der Weh verloren haben. Dat huet net miss am Streit sinn, der hut als nie gelieft, der hut anders entwickelt wie den anderen. Das alles vollkommen okay, a vollkommen wertneutral. Genauso as do verschiedener die hun Hai erlewe mat derch gemet, dat war ausgemet, dat war dat wat die Zuseele beschlossen eier se ha inkarniert gesinn und gut ist an die G4 und an recht war mehr die einerseits sinn an Hai von Eisen ideell lasgelos hun, dann hummer och die Möglichkeit um nach Frieden zu kommen beziehungsweise hun die Möglichkeit zu machen leider und leider echt die Dinge von Wegen zu mengen ja nee das war mein Lieblingsmoney also muss der Lieblingsmoney lo für mich sehen mir wie egozentrisch das Ganze ist. Und da komme ich ganz kurz wie gesagt ich mache just den Tour ich werde auf verschiedene Themen nachkommen da gehen ich ganz kurz ob die Sache an was Reinkarnationen betrifft. Ob eine Person sich entscheidet, reinkarniert zu gehen oder nicht, das liegt an der Person. Und zwar nicht dem Moment oder Seelens, dass eine Person sagt, oh ja, wenn ich noch gehe, dann stelle ich mich direkt darum unfair, um auf die Welt zu kommen. Natürlich Leute verstehen, wenn sie kommen die andere Seite, sie klären nach verschiedenen Sachen und dann haben sie den Blick also, okay, was also der nächsten Tour den ich mache. Bleiben wir hier an den verschiedenen Ebenen für Heiming-Erfahrungen zu machen. Will ich reinkarniert gehen, weil du aus nach etwas, wo ich erfahren will, ich will es nicht verlieren, mehr erfahren will, 100 Stunden nach irgendeinem so mal einen Kontrakt, den ich mal dann gemacht oder eine Abmachung, die ich mal irgendeine machen, für auch das mal zu erleben. Oder gehen ich wirklich an das Sitzen zwischen ganz physischen an das Licht, also für mich also an das Großpotenzial, was das Universum hat, gehe ich an die Energie zurück. Seelen, die Leute, die das machen, die sind ziemlich Seelen. Weil so viel
Möglichkeiten gehen, die nach zu leben sind, und auch auf den anderen Ebenen nach zu leben sind, dass den Dingen, dass du seht, okay, ich schon nur wirklich meint alles durch, und ich gehe an die große Energie zurück. Das geschieht recht sehr. Mehr sind noch viele, die sagen, ja, ich kann die Person nicht mehr empfangen. Das kann gut sein, dass die Person reinkarniert. Aber wenn das der Fall ist, davon schläft, dann lässt die Person auch. Das heißt schon nicht, dass nicht durch ein Medium, wie ich schon erklärt habe, könnt Informationen kriegen. Mit der Person selber, den Teil von Seele, Psyche, werden nicht mehr mit euch kommunizieren, weil die irgendwo an einem anderen Körper ist. Und die probiert durch ihr Leben zu machen. Das heißt, in dem Moment muss dann auch klar sein, dass wir auch von unserer Seite lehren, den Frieden zu finden und lastlos von Personen, ja, die eben weitergegangen sind. Was eine Richtung auch immer in dem Moment. Und das bringt einen letzten Punkt, auf den ich will abgreifen, wie gesagt, just für den heutigen Podcast, das ist die berühmte Geschichte mit der Reinkarnation, was sich doch verschiedene Leute daran vorstellen. Und zwar, wenn man sich als Welt anguckt, mit guten Leuten, mit so schlechten Leuten, wie oft habe ich da gelesen auf Foren, wenn wie den Hitler reinkarniert wird, das kann nicht irgendeine Massenmörder sein oder irgendeinen anderen, den noch schlecht dabei ist. Das war bestimmt Fried, das ist die Reinkarnation vom Hitler oder von und so fort und so weiter. Schon ganz schlecht Novelle für die Leute, die da so immer so rundherum laufen. Also gut, Base, man muss Base bekämpfen. Verschiedene vielen sich vielleicht auch gespart. Schon ganz schlecht Novelle für euch. Als Universum mischt kein Unterschied. Das global gesehen alles Potenzial, Schwingung an Energie. Punkt. An all Seelen, die sich aus dem universellen Potenzial herauszieht oder herausformt, sagen wir so, da sind wir noch verbunden, herausformt, für als Psyche zu leben, geht mit dem Gedanken, wie eine All-Option zu leben. Das heißt gut wie schlecht. Aber wenn der nach eher da inkarniert geht, mit anderen Seelenpotenzialen erst zusammensetzt, sieht, was will den Einzelnen erfahren, und du siehst den, ja, ich will auch die Erfahrung machen, wertneutral gesehen, nicht von unserer irdischen Denken und Moralvorstellung gesehen. Du musst auch, du gehört den Tod mit dazu, du gehören auch mit schwierigen Situationen dazwischen. Du gehören an Schwätzen hat das Thema Karma nicht das werde ich nach einem anderen Ding in einem Podcast machen. Du seht vielleicht wie viel sich das ja, nur an einem Körper, wenn er erschossen wird. So. Da muss irgendein so mal die andere Seite auch spielen. Das heißt, da muss man auch einen Hund, die sind, wie viel sich wenn ich den Revolver aufdrücken an einen anderen erschießen. Beide Seiten sie gebraucht. Das heißt, so krass das für uns Gesellschaft und für uns Moralvorstellungen klingt, als das Universum und sich gleichgültig. Das heißt, all Energie ist gleich wert. Nicht mehr, nicht mehr. Aber für das die Leute die Version lehren, müssen da auch auf die Welt kommen, die den Job überholen, den Arsch von der Geschichte zu sehen. Das heißt nicht, dass die als Seelenpotenzial durch die Gegend laufen, also schon das ist mein Job. So ist sie nicht mehr den Durchkart zieht. Absolut nicht. Die haben das eigentlich gemäht. Und Chancen, dass die da noch vielleicht rumkommen an so schon so mal, das ist ganz viel schon gesagt, die Base-Geschichte, die Dinge habe ich gemäht, weil ich gerne wissen, wie sich das auffühlt, was Leute als gut angesehen. Und da guckt nicht, was dabei rauskommt, wie fühlt sich das an, wie fühlt sich das an, was für Erfahrungen machen ich damit, die sind extrem groß. Weil aus was für einem Grund gibt Seelenpotenzial immer dieselben Dinge machen. Das sind mehr Menschen hier. Wow, so ein System, ein Arbeit, bis dass der Tod uns scheidet. Ein Partner, bis dass der Tod uns scheidet. Tack, die ganzen Dinge, immer bis zum geht nicht mehr. Bis in alle Ewigkeit heraus muss es das sein. Während als ganz Natur, als die ganze Zeit weiß, dass alles am Wandel ist, und nicht nehmen die dort Richtung.
für wat also soll als Seelepotenzial so verkorkst ob enger Enschaschien rundherum laufen, anstatt so Möglichkeit mich komplett auszubreden, alle Möglichkeiten zu leben, aber ich bleibe noch der enger Linie. Das ist nicht Quintessenz von einem Seelepotenzial. Natürlich will ich schon jemand auf den Weg gehen. Vielleicht die Leute, die dafür die besten Leute von der Welt gehalten haben. Vielleicht sind das gerade die am nächsten Leben, so, das gut, das tun schon 3 Mal probiert. Oh, komm, wir probieren mal etwas anderes. Das. Genauso wie die Mahai als absolut Base gesehen an impersonieren am Sinn von dat do ass, dass dat der nächste Ke den ass den irgendwo selbstlos Aktionen für sich selbstlos mehr, die wirklich kann handeln, ohne du in der Luft zu weiter mir einfach, weil du gerade merkst, hey, da sind die brauch Hilfe, und ich mache das, etc., etc. Zu mengen, dass das ernst ist, dass das Auffassung, dass das Jugement, als Jugement am Deutschen, als Urteil, also der deelt an der Trend ist, weil statt die Möglichkeit gibt zu sagen, mehr als nicht basisch, ich kann mich von der Wäsche halen. Wie subjektiv gut dabei ist, dass Schiedfrei mat den irgendwo engem hilft, an sich den zum Feind mischt, den eigentlich ganz froh darüber war, dass den du viel geholfen kriegt, dass den do war, wo war. Ich erlebe das oft mat. Leute, die bei mir kommen, die Kindheitstraumata aus den Faceraumen, und dann bemol den älteren gegenüber viel mehr selbstsicher sind und ältere Mengen, man merkt einmal, für was sind sie schon nicht mehr klein machen. Voilà. Bei den sind gute, für den anderen sind böse. Also muss sie merken, dass das vielleicht nicht so verlebt, wie der Rest das vorstellt. Und dass das nicht so einfach als schwarz auf weiß anzudehlen ist, wie ihr ganz bleibt, hoffen, dass das machbar ist. Ich hoffe, es schon mal so ein bisschen den Tour gemäht. Wie gesagt, wenn der Frauen hat, wann er schläft, schwätzt sie an, weil ich weiß, wie groß das Thema ist. Schon nach komplett löschen darüber, was Reinkarnation betrifft, also Frohen, zur Reinkarnation Frohen, zum Tod, zu der anderen Seite, zu den Kommunikation etc. etc. Das Thema ist extrem vast, mir schon irgendwo müssen aufhängen und ich hoffe, dass ich so ein den Tour gemäht tun mit so verschiedenen Andeelungen, wo als Sicht absolut geengt ist für ganz Leute, besonders durch die ganzen Dinge von der New Age Esoterik, wo der vielleicht den anderen sieht, okay, was geschieht da, wenn ich da eine andere Sicht zulassen? Und ich schwätze nicht von der anderen Sicht, mir einfach, was geschieht, wenn ich so, das, was ich mir vorstellen, als ein Prozent von dem, was wirklich ist, nämlich ein unausschöpfliches Potenzial. In dem Sinn, wie immer, ich hoffe, dass da etwas rauskommt, wo man da etwas aufhängen kann. Ich hoffe, dass da am Notfall der Courage hat, Frauen zu checken, was der Rest betrifft. Vielen merci für die Nullausstrahlung. Schöne Mittag, schönen Abend und gute Nacht.